So, sorry. Das Spiel ist abgespackt. Auf ein neues. So. Ähm. Na. Muni mal mitnehmen. Auffüllen. So. Wir sind fast da außen, Logo! Die warten schon noch vor euch. Ich hoffe, dass es... Moment mal. Vielleicht haut es ja besser hin. Erster. Zweiter. Unterwegs! Ach, Rocker! Hör auf! Ich kann hier hervorstehen! Kendo am Boden! Der da. Der da. Okay. So. So. Halt! Beweht dich! Vorsicht! Mal nachladen. Ich muss nachladen! Gib mir Deckung! Vom Balkon kommt los! Warte auf mein Ziel! So. Ich glaube ja. Wir wagen uns jetzt mal. Scheiße! Und der schweren Besschuss! Ich kann hier helfen, muss. Nimm mir ein Ziel! Ähhh, ja. Nee, dann lassen wir jetzt mal. Augen auf! Da kommt eine Schroppflinte! Nein, da kommt durch die Deckung! Warte auf ein Ziel! Der ist weg. Feind ausgeschaltet! Oh. Vorsicht, sie weichen durch! Feind getötet! Du coole Socke. Feind bekommt Verstärkung! Feind mit der Bitch! Er ist aufgestört, auch ohne zu einem Anflug! So. Ich kann nicht vorrücken! Zu gefährlich! Alle waren zum Heli! Boah. Fuck, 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 fuck. Lass ihn an, Adams! Ja! Komm schon, komm schon, komm schon! Lugo, schwing deinen Arsch her! Den unterwegs! Gib mir Deckung! Da kommen sie! Das scheint Lugo zu sein! Das scheint Lugo zu sein! Nicht auf mich zielen, ja! Am Kegel! Der kleine Lugo! Eil und verdammt! Vorsicht! Kengo will vorrücken! Noch mehr! Auf dem Dach! Mit fast leer muss nachladen! Oh, auf dem Dach! So, komm Lugo! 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 Komm schon! Los! Was hat der Mist! Hinter mir! Niko! Hinter mir! Erschließt die Arsche! Scheiße! Die sind so gut! Pass auf, ohne mit den Scheißdicken! Puh! Puh! Ja, ein bisschen besserer Winkel wäre schon nicht schlecht für euch hier. Ich muss ja scheinbar nicht auf meine Munition achten. Ich muss noch mal die Veränderung ansprechen! Was? Wieso? Wer ist das denn bei dem Pool, Alice? Ich muss dich erreichen, was die Kamone verwirrt hat! Oh! So! So Das heißt wir dürfen jetzt hier eins Kalb Kleinholz draus machen Okay Okay So. Diesmal nicht, Freunde. Ich weiß gar nicht, wo ich hinschieße. So fängt es schon mal ab. Oh Gott. Hast du sowas schon mal gesehen? Nein. Nein, aber Gottfried. Ich hoffe, er hat aufgepasst. Puh. Adams, schaff uns hier weg, verdammt. Ja, Sir. Shit. Was ist? Wir kriegen Besuch. Von was? Dann hacer mal bei dir ist. Puh. Ja. Puh. Ja. Vielen Dank.